Jahreszeit, ist es spätestens soweit. Schaust du in ein Fahrprospekt, wo Reiseziele abgesteckt? Afrika und Ozean, und ein jeder denkt daran. Sonne, Palmen, Tropikal, doch wir bleiben da. Winter im Vogtland, einmalig und schön. Hier in den Bergen kannst du leicht verstehen, dass wir im Winter stets bleiben zu Haus. Was schert uns die Ferne, warum weit hinaus? Ja, Winter im Vogtland. Jedes Chor zur selben Zeit, du ham de Leid ihren Trausch. Es Weihnachtsfest steht vor der Tür und jeder ist in Rausch. Bis zuletzt muss alles hergerichtet werden, die Stollen, die Geschenke und der Baum. Und ist der heilig und dann do, man freut sich ganz enorm auf stille Stunden unterm Baum. Doch halt, ho ich auch alles do? Ist sauber überall in der Stuhm? Wird's gänselwach bis zum Abend? Leid, so e Trausch kann ich euch brüssen. Was do passiert de letzten Stunden vorm Fest, das is aus'n Lehm. Ehe de Feier durchkomme, das was jeder ma, du liefer am liebsten gleich auf und davor. De Frau, ach du liebe Zeit, hat die ihren Trausch. Die weiß nicht wohi und wo nah vor der Rausch. Um die Zeit steht bei dere kein Steckenkrot. Kein Wort kann man reden, das kriegt man oft so. Da ist schon gut, man kommt in net neis Geheich, denn die ist sich, weiß Gott, oft selber im Weg. Und alleweil hört man sie seufzen und so. Der Dreck. So viel Dreck kann kein zu. Durch die Fenster kann sie bald nimmer durchsehen. In die Stubenecken find sie noch Spinneweh. An der Uhr wird Rimm gefummelt, so lang, bis sie steht. Die Tieren werden auch gesauft, dass der Lack mit fortgeht. Der Besen, der Hader, fliegt kreuz und die quer. Und wo die nicht rang, muss die Wurzelbürst her. Und alleweil hört man sie seufzen und so. Der Dreck, so viel Dreck kann kein tun. Zu sederer Zeit ist der Mann ihm zu viel. Der ist stets im Weg. Er kann sein, wo er will. Der Tobak und die Pfeif, die haben auch doch keinen Fleck. Das tue ich jetzt weg, das ist so leid, der Scheißdreck. Sitzt du drin und liest Zeitung, ich hol drin mal. So rum hast du nicht drin in der Werkstatt zu tun. Ach Mensch, probi doch nicht, ich will es so rum. Ich geh nur schön in die Ecke nehmen. Und so vergeht die Zeit. Freilich, ihr Leid, es ist doch Weihnachtszeit. Doch zu so im Fest, das ist doch klar, muss auch ein Festtagsbrot rohr. Der Ulrich hatte ganz schön gerupft, der ist sollte noch einen rechten gut. Is Gansel wird noch gestopft und gewürzt und dann ganz schnell nein Ofen kürzt. So, ich denke so, die ist schön. Die kommt jetzt hinein her. Und eins kann ich dir so, dass du schon ja mal wenden tust. Und vor allen Dingen guckst du mal nach. Ja, das mach ich schon. Mach doch du dein Einkaufen rein. Und so schippte Isolde das Gansel in den Hasenofen rein, so jetzt ist Zeit zu der Eikaferei. Und das ne heilig Abend, ob das muss wohl sei? Fragt sich der Ulrich, aber Gedanken sei ja frei. Ist der Alte erst weg, ho ich dann mei Ruh, denn in der Schupp, da ho ich mit meiner Dampfmaschine zu tun.
Und so macht sie nen Nunder, der ist Solde neide Stadt. Taschen hat sie miet und die feiß satt. Während sie so durch die Straußen flitzt, der Ulrich in der Schupp über die Feinheiten schwitzt. Kimmt der Isolde ins Gelatsch, mal do, mal dort und voller wird die Tasch. Die Polizei wird auch angequatscht. Habt ihr'n gefasst, den Weihnachtsbaumdieb? Und so vergeht die Zeit. Freut euch, ihr Leid. Es ist doch die schönste Weihnachtszeit. Der Ulrich bastelt genau wie im vorigen Chor noch ein neues Teil an seiner Dampfmaschine nach. Die Engel werden sich freuen, denkt er für sich und kommt ins Schwärme. Ja, und dann die Kinder, ihr Hausmusik, das wird wieder ein Gedicht. Von Klingetal bis Zwode ist die Isolde gewetzt und hat hier und da was eingekauft und natürlich auch ein wenig geschwätzt. Beim alten Schmied ging's noch einmal nei, denn wie ihr wisst, sind heilig um, braucht man neinerlei. Der Roland, der grad frischtig macht mit seiner Pferd am Bach, denkt sich, mein Gott, die Frau, na die Frau, was die verhektig macht. Und so geschieht's. Man kann sich denken, es kommt noch eine Frau dazu. Na grüß dich, hast du schon gehört? Wie geht's dir denn so? Und so gibt jeder zum Plausch sein Wort dazu. Der alte Reitschul hat's ihnen angetan. Da erzählt wird vom Weihnachtsmann, vom heilschen Abend, vom Gänsebroten, von Enkelkindern und wie sie sei geroten. Und so vergeht die Zeit. Es kommt die schöne Weihnachtszeit. So lassen wir die Isolde mit ihrer Einkauferei, schauen wir lieber mal bin Ulrich rein. Der feilt, der bohrt, der dreht, damit am Ende alles auf der Dampfmaschine geht. Die Kinder werden sich freuen, wenn's wieder dampft und zischt. Die Mannle bewegen und das Hammerwerk ist Erz zerdrischt. Es wird recht neblig, denkt er sich und macht's Fenster zu, der Ulrich. Und weiter geht die Bastelei. Es wird wieder Ski, denkt er sich, wenn die Kinder da sei. Und so vergeht die Zeit, Leid, freut euch. Es kommt die schöne Weihnachtszeit. Geht's in Advent, laufen, gute Lauf, wird immer aufgeweckt. Komm, ist es Feste auf, ist es unten in der Stub, riecht sich nicht von Sick, steht wo steht, doch bald geht's los, blick.
Kurz vor 12 muss er mal naus, der Ulrich, und kommt hinten aus seinen Schuppen raus und ist in Gedanken und bleibt auch dabei und macht ihm einfach an der Haustür vorbei. Die Viecher haben auch nichts mehr im Troch und bricht Semmeln und Brot. Ein neuer Sack Hei für die Rehe muss auch wieder sein. Und so denkt er an die Viecher, macht an der Haustür vorbei, wieder hinten in seinen Schuppen rein. Wie es der Zufall so will, ne sei sie live mit dabei. Ist die Isolde fertig mit ihrer Einkauferei? Der Roland fährt grad mit dem Pferdwagen vorbei und so kennst du sehr, was jetzt geschieht. Mir sei ja live mit dabei. Du kennst doch grad recht. Du kennst doch meine Einkauferei bei Kampfhorn, hä? Ist in Ordnung. Schönen Dank. Ach, das ist mir aber recht. Du da hinten auch. Und so man hätt's nicht verwahr, hält die Isolde den Pferdwagen noch an, springt auf mit ihrem ganzen Gepäck und fährt mit dem Roland und seinem Pferdwagen weg. Und so vergeht die Zeit. Freut euch, ihr Leid, es kommt die schöne Weihnachtszeit. Und wie alle kurze dere Zeit, kommt über den Wechel, denn da hat's nicht weit, der Weihnachtsmann. Doch irgendwie ist es komisch halt. Was ist denn bei den Ebers los? Du musst doch brennen. Ja, oh Gott, du musst mir doch die Feier holen. Und so kommt der alte Mann, verzeih mir lieber guter Weihnachtsmann, trotz seiner alten Doch noch auf die Bar. Stürzt sich ins Dürfel rein, schreit Feier, Feier, Polizei, um die zweite muss eine Feier sein. Und immer sich das gedacht, ist die Feuerwehr aufgewacht. Der Weihnachtsmann springt auf den Wagen, der Handspritz müssen sie in den Berg aufdrehen. Du nein, du muss eine Feier sein. Und alles stürzt bin Heisel rein. Es dauert nicht lang, was soll ich euch sagen, kommt der Ulrich raus und tut seine Bescherung rausdrum. Das war sie, die Gans zum heiligen Abend. Was soll ich bloß zu meiner alten sagen? Du kratzt sich der Ulrich hinter die Uhren, stampft mit den Fies, kann sich gleich ein Loch bohren. Was ganz genau, das hat keinen Zweck. Denn die Gans zum heiligen Abend, die ist weg. Dann tauchen sie auf, die Retter in der Not, und hinterher der Moor in Rot. Nun wird nur diskutiert und gerett, oh Gott, wenn man den Weihnachtsmann nicht hätte. Was für ein Unglück dann geschehe, hätt's der Weihnachtsmann nicht gesehen. Na gut. Ulrich, du hast natürlich einen Schaden. Naja, das Weihnachtsfest wird schon gelingen. Na gut, das will ich. War das bei der Theater gewesen? Bussen hat erst einmal recht schönen Dank. Komm, dann trinken wir erst einmal eins. Weißt du, meine Frau kommt, du hast nicht, dass der Teufel los ist. Warte noch mal. Hat man sich vom Schreck erholt, wird gleich ein Kastel Bier rausgeholt. Denn bei der vielen Läscherei darf die Kehl nicht trocken sein. Man prost sich zu, man setzt Flascherl an, sogar der gute alte Weihnachtsmann. Und just in dem Moment kommt der Isoldenberg rauf gerannt. Na los! Na so ein Zeich! Na großes Lehm! Na komm na rein, guck dir deine Bescherung an! Na groß, oh Gott! Was hat denn der gemacht? Nicht aufgepasst! Na großer Gott, meine Schiene ganz ist verbrennt. Ist na gut, ich hab den ersten Feiertag noch ein End. Das ist ganz gut. Ach, so ein Elend. Na großer Gott. Nicht, du kommst. Bin auch wieder gut, Menschenskinder. Ist schon alles vorbei, ist nichts weiter passiert.
Macht noch keinen Sinn, Labis durch, wenn sie schöne Feiertag noch wären. Nur Gott sei Dank, es hat nicht gebrennt. So kommen wir halt zum Happy End. Der Qualm verzieht sich, die Bilder werden wieder klar. Zu danken ist ein Weihnachtsmahl. Den Bossen von der Feuerwehr, der Isolde für ihr Gemäher, in Ulrich für seine Bastelei, denn wir hatten ja unseren Spaß dabei.